Sing if you're glad to be gay. Und ja, wo könnte man das besser als im Castro, dem schwulen Distrikt San Franciscos? In den 70er Jahren hat hier die schwule Befreiungsbewegung angefangen. Und wir hatten euch gefragt, welche sind für euch die 5 besten schwulen Filme? Ihr konntet abstimmen, hattet 2 Wochen Zeit dazu. Und das sind die Ergebnisse. Wir fangen an mit dem Platz Nummer 5. Gleich 3 Filme drängeln sich stimmgleich auf Platz Nummer 5. Die bittersüße und bisweilen sehr komische Coming-out-Romanze Beautiful Thing gilt als moderner Klassiker, denn neben der ungelenk liebevollen Annäherung der Hauptfiguren Jamie und Steve bietet sie ein herausragendes Ensemble an skurrilen Charakteren, deren unterschiedliche Lebensentwürfe sich frei nach Mama Cass alle unter einem Motto zusammenfassen lassen. Ebenso skurril und humorvoll ist Kevin Smiths vielleicht bester Film Chasing Amy, der die Irrungen und sexuellen Wirrungen seiner Hauptdarsteller mit ebenso viel Herz wie Hirn in Szene setzt. Der dritte Platz 5 geht an einen der wenigen Filme, die wirklich neue Maßstäbe gesetzt haben. Zwar kokettiert der Mainstream immer mal wieder mit explizitem Sex, aber Short Boss gehört zu den wenigen gelungenen Beispielen, die echte Sexszenen ohne voyeuristische Perspektive mit echter Relevanz für die Story vereint. Ein hautnahes Erlebnis mit viel Sympathie für seine Figuren, ganz gleich, welche sexuellen Vorlieben sie auch haben. Platz Nummer 4. Den darf ein wundervoll witziger und sympathischer Film für sich reklamieren. Raus aus Amal bzw. Fucking Amal erzählt die Liebesgeschichte zweier Mädchen, die sich schüchtern annähern und schließlich im schulischen Alltag ihre Freiheit erkämpfen. Witzig, lebensnah und überhaupt nicht wehleidig begeistert der Film mit seinen natürlichen, liebenswerten Hauptdarstellerinnen. Platz Nummer 2. Ebenfalls eine wahre Geschichte erzählt Gus Van Sant's Milk. San Franciscos erster prominenter und offen schwuler Politiker, der sich in den 70er Jahren leidenschaftlich, mutig und mit viel Humor für die Rechte der Queer Community einsetzte, fand in Sean Penn einen kongenialen Darsteller, der es schaffte, Harvey Milk auch für ein Heteropublikum nachvollziehbar zum Leben zu erwecken. I vote for Harvey. Und eure Nummer 1 der besten schwulen Filme ist... Keine Überraschung auf der Spitzenposition. Der erste Platz ist fest in der Hand der schwulen Schafhüter. Ang Lees gefühliges Drama um die unmögliche Beziehung zweier ganz normaler Männer, die die Liebe zueinander entdecken. Jake Gyllenhaal und der tragisch verstorbene Heath Ledger eroberten die Herzen von Millionen und bewiesen, dass auch eine schwule Romanze zum Kinohit werden kann. Vorausgesetzt, sie endet tragisch und lässt so richtig schön mitseufzen.